Ich weiß, was du jetzt sagen willst. Aber ganz ehrlich, ich will's nicht hören. Paula, ich bin froh, dass du gekommen bist. Ich will auch nicht hören, dass wir Freundinnen sein können oder sowas. Das können wir nicht. Nicht mehr. Und morgen geht mein Flug. Maschwood. Musik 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 Sie schmütter uns. Ich habe auch recht schlecht geschlafen. Indien geht mir nicht aus dem Kopf. Pass mal auf, wenn du mal reden willst. Ich bin da.